immer gleich. Grüß dich zurück zu Fallout 4. Hier sind wir mit unserem Teekessel-Strapshalter-Dirndl zurück in der Red Rocket und wir werden heute uns einen neuen Begleiter aussuchen. Genau, ich habe da schon etwas im Kopf, nur müssen wir bezüglich des neuen Begleiters müssen wir noch etwas erledigen. Genau. Na? Jetzt da. Wir müssen hier rauf, wir müssen da was mitnehmen. Ich habe ja irgendwann einmal gesagt, meine Let's Plays möchte ich in Zukunft so gestalten, dass sie etwaig etwas abgedrehter sind, gell? Wir nehmen für den... Das Commonwealth ist so groß. Wohin sollen wir als Nächstes gehen? Du, Ada, wirst jetzt einmal nix mehr machen. Sag einmal, ich hab jetzt schon so lang nimmer Fallout 4 gespielt, dass ich eigentlich gar nix mehr weiß. Der nächste Begleiter, der wird so dämlich ausschauen, dass er vor lauter Dämlichkeit ausschaut wie ein Dämlack. Was kriegt er denn? Rudel-Hirschhelm, den kriegt er. Das kriegt er. Ah, wart einmal. Da hätt er sogar ein bissel an Schutz. Sehr gut. Haben wir schon. Also die Ausrüstung für den neuen Begleiter haben wir schon. Ja, genau. Allerdings, unser neuer Begleiter braucht auch eine dementsprechende Waffe. Die kriegt er. Haben wir irgendwo, weißt was? Den kriegt er. So. Jetzt ab auf die Karte. Oh, wir haben sogar Level Up. Unser neuer Begleiter war zu Release des Spiels der absolute Superstar. Ja, genau. Im Guten wie im Bösen. Wo die Leute alle geschrien haben. Genau. Ja, jetzt haben wir's benannt. Dir sag ich's. Und wenn das Spiel nicht lädt. Warte mal kurz. Ach so, ich hab generell sehr leise geschalten jetzt momentan. Das ist wurscht. Ich verbleib da auf der Lautstärke. So. Wo ist der nächste Begleiter? Wer bist du da? Also das war der Cozy, gell? Ja. Der Cozy ist jetzt einmal nicht dabei. Wo ist denn dieses abrasierte Sackhaar? Hey! Wo bist du, du Sackhaar, du Sacknudel? Ja, der ist wahrscheinlich beleidigt, weil wir ihm die Goschen zugemacht haben. Hörst, sag einmal, Mädel, hast du da irgendwo dieses arbeitsfaule Luder gesehen? Namens Preston? Na, du hast das wahrscheinlich auch nicht gesehen, so blöd wie du schaust. Na, du bist's nicht. Es ist 8 Uhr. Alles ruhig im Commonwealth. Ja, das freut mich, dass es im Commonwealth so ruhig ist. Na, Piperoni Mascarpone, die brauch ich nicht. Weil da ja Fallout 4 ein Dating-Stimulator ist, müssen wir noch weiter rumvögeln. Wir haben ja 16 Begleiter. Psst. Sturges. Der Kruzifix. Sag einmal, wo ist denn der Anus? Nö, du bist's net. Nö, du bist's net. Du bist aa net, du schaust so verschwitzt. Begrüße. Jetzt hab ich schon so lang nimmer Fallout 4 gespielt. Wahnsinn eigentlich. Sag einmal, wo is denn das penetrierende Weißwurstgestell? Na super! Jetzt hättst du das net gleich aussuchen können, du Depp do. Na, wollt ich net. Da muss der schizophren werden. Wo is der jetzt aber wirklich? Preston, du alte Feigwarzen, wo bist denn? Ja, wie vom Erdboden verschluckt. Oder haben die NPCs schon umgebracht? Das kann natürlich auch sein. Aber wo is der jetzt wirklich, der Hansch? Begrüße Roboter. Da nebelt's, ha? Na, Preston wieder die Schuh ausgezogen. Herst, Junge, da staubt's. Ja. Naja, Cozy, du hast ja auch schon Intelligenz entwickelt wie alle anderen Begleiter. Gar keine. Eine Meldung. Bleib bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Sag einmal, bin ich jetzt schon komplett angesoffen? Wo is denn der Trottel? Ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Wo is denn der Trottel jetzt wirklich? Hä? Der ist wie vom Erdboden verschluckt. Herst, Preston, du alte Verbalranzen, wo bist denn? Mein Gott, na. Nö, da is sie, sie schaut so überintelligent, drum red ich mit ihr gar net. Das wird unser Charakter gar net verstehen, was das sagt. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Wo is der wirklich, der Seppel? Der Oschi. Nö. Das bist du und du bist irgendwer. Wer bist du? Du bist irgendein Minuteman. Du bist der Vault-Tec-Vertreter. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Super klasse. Wo is denn der Trottel? Der is wie vom Erdboden verschluckt. Wahrscheinlich haben das die anderen Siedler schon über den Jordan gejeigt, weil se draufgekommen sind, dass das a Sünd is, wahrscheinlich. Aber wo is der Typ wirklich? Die Piper is da. Die Jezebel is da. Wart einmal, da hinten kommt was Menschliches. Da is er, die Pfeifen. So, komm her, du Geilmosen, du. Kann ich was für dich tun? Komm mit mir. Ich brauche deine Hilfe. Alles klar. Die Ada geht in die Burg. Hey! Ich bin ganz Ohr. Ja, du wirst glei ganz Ohr sei. Das kann ich dir jetzt aa versprechen. Du Socken. Für des, dass ich di da suchen hab missen, du geistiger Lackaffe. Des kriegst. Na, net. So. Dann kriegst du noch. Sag einmal, wo waren die Waffen? Da. Den kriegst. Wir haben eh 38 von dei. Meine Mods, meine Munition. Kriegst a paar. So. Was so geil is, warte mal kurz. Ausrüsten. Boah, bist du deppert, Alter. Der muskelbehaarte, der muskelige Hirsch. Das is geil. Ja. Aus. Hörst du, Alter? Ich hab da Hirsch gesucht. Aus. So, was machen wir jetzt? Begib dich zum CIT. Reporter Paladin Danse. The Disappearing Act. Weißt du was, wir werden ein bissel die Landschaft erkunden. Und dann schauen wir mal, was der Preston so kann. Nix. Ja. Also na wirklich, der Preston, das is der Superstar 2015 gewesen, genau. Alle haben sie ihn geliebt, alle mochten sie ihn. Und wollten ihn einfach nur töten. Gell? Rudi Hirsch, du. Du altes Sumpfkraut, du schierches. Ah, da, schau. Da fangt er schon gut an. Ah, rein in die Brust, du. Ah, geil. Oh, was gibt's denn da? Oh, ich habe es nicht vermisst. Das ist wie in Generation Zero. Du spazierst durch die Korten, keine 5 Meter und du hast wieder etwaig was zu tun. Na, Preston, du Trottel, du brauchst nur irgendwas tun. Andreas. Ich glaube, da sind sie ja. Ich wusste es. Alles klar? Na, du bist ja wenigstens zu was zu gebrauchen. Machen wir uns auf den Weg. Ja, natürlich. Ich muss es aber mitnehmen, weil ich deinem ideologischen Wahnsinn ausgeliefert bin. Bist du deppert, was zahlt denn die alles mit? Jetzt zahlt sie nix mehr mit, weil jetzt is sie nackert. Na? Mirelurk-Königin. Her damit. Ha, herrlich. Herrlich, poperlich. Also, a bissel die Landschaft erkunden. Warte mal kurz. Wir begeben uns da jetzt mal an Punkt ein, zu dem werden wir jetzt spazieren. Da gemütlich am See entlang spazierend, einmal da her. Genau, da werden wir jetzt hinspazieren. Warum? Naja, weiß ich nicht. Ah, brauchen wir später für Drogenpartys. und so weiter und so fort. Warte mal. Hast du das gesehen? Eröffne das Feuer. Wieder ein Sieg für die Minutemen. Das ist eher ein Sieg für mich. Oh. Geeignete Stuhlprobe, nemmen ma mit. Preston, dass das der Sieg für die Minutemen ist, bezweifle ich. Wir sind jetzt schon über drüber. Naja. Wir nehmen natürlich alles mit, was wir finden. Die nächsten Ausgaben werden so gemütlich dahinziehen, gell? Zuerst werden wir uns einmal den Preston fertig holen, dann müssen wir natürlich mit ihm bürschten, ne? Sehr klar. Weil unser Charakter bürschtet sich ja durch sämtliche Charaktere durch, oder durch sämtliche Begleiter. Der Charakter ist mittlerweile so dämlak durch das viele Bürschten, der würde es sogar mit einem Roboter treiben. Aus! Drecksau. Aus! Bam, bam, badam, bam, bam, badam, bam, bam. Bam, bam, badam, bam, bam. Bam, badam, bam, bam. Bam, badam, bam, bam. Bam, bam, badam, badam, bam, bam. Und da gehen wir mal vorbei. Dann gehen wir dort rüber zu dieser Brücke, dort gehen wir rüber und dann dort hin. Warum? Weiß ich nicht. Weil's lustig ist. Bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, bam. Der Zugang ist gesperrt. Geh weiter. Was ist mit dir, hä? Du Warzen. Ich schieb da dein Durchgang gleich durch den Ausgang. Dass du glaubst, das ist ein Eingang. Ah, so ein Löffel. Bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, bam. Oh! Gell, Preston, da staunst du, wa? Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. Unser Charakter, der schießt sich einfach durch. Der schießt sich einfach durch. Wie auf Gardinen getreuer Lurch. So, dort gehen wir da über diesen Baumstamm hinüber. Hui! So. Der Schlock. Maulwurfsrattenmilch. Toll. Jetzt huckt sich der Trampes schon wieder nieder. Mädel, du brauchst nicht so brathaxert hiehucken. Naja, Mädchen, du, na, du machst mir wirklich Sorge. Wie schön. Ich werd dann in Kürze mal die Mod testen, von wegen, dass wir vielleicht einen Begleiter mehr mitnehmen können. Da brauch ich aber einen zweiten Spielstand. Und dann können wir das Let's Play eigentlich noch ein bissel dämlicher gestalten. Genau, so machen wir's. Ja, Mama, ein Schwimmbad, schön. Der Schlock. Herrlich, puperlich. Wenn du uns helfen willst, spring in den Pool und pflück Teerbeeren. Ich zahl dir Kronkorken für jede, die du mir bringst. Was? Willkommen in Slough. Hey, sieh mal, der alte Pool ist voller Teerbeeren. Wir sind die Einzigen, die im Commonwealth Teerbeeren anbauen. Was hältst du davon? Ziemlich clever, Teerbeeren in einem alten Swimmingpool anzupflanzen. Das Commonwealth könnte mehr von diesem Einfallsreichtum vertragen. Ich weiß zu schätzen, dass du das sagst. Als ich hierher kam, hatte ich so etwas noch nie gesehen. Es wäre zu schade gewesen, ihn nicht für irgendwas zu nutzen. Dir ist vielleicht aufgefallen, dass es hier nur Ghule gibt. Früher habe ich in Diamond City gelebt, bis dieser Mistkerl von Bürgermeister uns Ghule vertrieben hat. Ich fand, dass wir Ghule einen Ort haben sollten, an dem wir willkommen sind. Und das war der Hauptgrund, warum ich die Farm gegründet habe. Warum hat der Bürgermeister euch vertrieben? Wir sind hässlich. Wir werden wild und töten Menschen. Kinder haben Albträume wegen uns. Der übliche Glatthautmist. Es stimmt, dass es in Diamond City einen Vorfall gab, bei dem ein Ghoul wild wurde und jemanden verletzt hat. Aber ich frage dich, wie viele Menschen sind plötzlich gewalttätig geworden und haben jemanden getötet? Das habe ich öfter gesehen, als mir lieb ist. Was, wenn dieser Ort mehr als nur eine Zuflucht für Ghule sein könnte, die anderswo nicht willkommen sind? Was, wenn er ein Beispiel dafür sein könnte, was möglich ist, wenn wir gemeinsam an etwas arbeiten? Das hier soll ein Ort werden, den jeder gerne besucht. Mit lächelnden Gesichtern, guten Angeboten und großartigen Produkten. Vielleicht können wir die Leute dazu bringen, noch mal genauer hinzuschauen. Dann sehen sie, dass wir keine Monster sind. Kann ich dir irgendwie helfen? Danke für das Angebot. Aber ich glaube, wir tun schon alles, was wir können. Wenn du ein gutes Wort bei den Händlern für uns einlegen willst, könnte das nicht schaden. Schau dich doch mal um. Bei Deirdre könntest du Vorräte kaufen und Holly könnte Hilfe beim Pflücken der Teerbeeren brauchen. Es war schön, mit dir zu reden. Hoffentlich besuchst du uns mal wieder. Na gut, dann bekommen wir diese Quest erst. Scheißegal. Und hier drüben? Hallo. Oh, Entschuldigung. Tut mir leid, dass ich dich nicht bemerkt habe. Ich war nur in meine Arbeit versunken. Also, was meinst du? Schön, oder? Ja, es ist schön. Wirklich schön. Du hast da auch ein Auge für, oder? Das ist ein echtes Giddy-up Buttercup. Die Spezialausgabe von 2076. Vor dem Krieg das beste Spielzeug auf dem Markt. Jammerschade. Mir fehlen die Teile, um das alte Mädchen wieder zum Laufen zu bringen. Du hast wohl nicht zufällig eine Kiste mit Spielzeugteilen dabei? Sorry, no. Natürlich nicht, aber ich glaub, ich weiß, wo man das finden kann. Nicht der glamouröseste Auftrag, aber ich zahle auch. Interesse? In Ordnung. Ich mach's. Danke. Das bedeutet mir wirklich viel. Solche Teile gibt es nur an einem Ort. In der alten Automatoys-Fabrik südlich von Quincy. Ich bin ganz offen. Das ist auf der anderen Seite des Commonwealths. Die ganze Gegend ist eine Todesfalle. Gunner und Schlimmeres. Aber du scheinst schon alles gesehen zu haben. Ich bin mir sicher, dass du es schaffst. Also, wo war ich? Glaub's mir, Arlen, ich hab schon alles gesehen. Das wirst sehen. Jo. Was machen wir? Wieso brennt da alles? Da haben wir schon aufgeräumt. Das ist mein Lieblingsort, den hasse ich wie die Pest. Jetzt schauen wir mal nur grad. Mappe, bitte einmal auf die Karte. Bitte einmal auf die Karte. Auf die zarte Karte. Da, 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 da. Quincy. Hä? Keine Ahnung. Komisch. Ich hab mir gedacht, die haben wir schon geholt. Oder muss die erst triggern? Ich hab keine Ahnung. Wahrscheinlich sind da wieder zig Supermutanten gespawnt. Die sind sicher gespannt auf unsere Ankunft. Ja, genau, so wie der da. Ah. Toll. Begrüße. Du alter, verranzter Feld. Sicher ist da alles wieder respawned. Aber weißt was? Sollen wir das mitnehmen? Das nehmen wir alles mit. Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Halt die Pappen, Preston. Ich werd dir gleich zeigen, was Schrott ist. Für die Bruderschaft! So. Wo ist diese Kiste? Lasst niemanden am Leben! Preston, geh du lieber kämpfen. Hast mehr davon. So, na, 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 na. Für Ältester Maxson! Echt? Na, dass sowas gibt. Dieser älteste Maxson, das ist ja ein Wahnsinnstyp. Wow. Da zieht es mir glatt den Pimmel über die Ohren. So. Für den Sieg! Hä? Sag mal. Wo ist jetzt da diese komische Nebensache da? Hä? Zwei Stimpacks. Okay, ich glaube, die Mission da, was wir da holen sollen, ist ein bisschen verbuggt. Weil sehen tu ich das jetzt nicht, was wir da holen sollen. Das ist ja da, oder? Das ist jetzt auf einmal da drinnen? Sicher? Hä? Kapier ich jetzt net. Das war ja sonst immer da herunten. Naja. Da sollst du mal auskennen jetzt. Mei. Ist jetzt aber net dei Scheiß Ernst, oder? Jetzt heißt's halt nur wissen, was. Das war's. Was hammer dann da net alles herinnen? Gut, wir werden da jetzt mal Pause machen. Beim nächsten Mal machen wir wieder irgendwas und dass wir halt irgendwas machen. Und ja, wie gesagt, es ist eigentlich eh schon alles gesagt. Bis zum nächsten Mal und baba dabei.